Alrighty, liebe Leute, und damit ein herzliches Willkommen zu einer weiteren Folge Shakes and Fidget mit mir und Basti. Und heute werden wir mal ein bisschen wieder über meinen Main-Char sprechen. Und bevor wir aber mit dem eigentlichen Thema losgehen, der auch im Titel steht, möchte ich erstmal allgemein nochmal über das Thema Fusion reden. Also ich gehöre ja zu der Gruppe, die leider nicht so viel Zeit hat, um sich damit zu beschäftigen. Aber man muss ja mal ein riesiges Shoutout an Playa Games und an die Community richten. An Playa Games, dass sie das jetzt durchziehen und ja, ich strafe mich Lügen, aber es scheint ja alles relativ gut zu klappen, die Fusion. Und die Community natürlich, weil die Bewegung, die Dynamik, die herrscht auf den Fusionsservern, gerade jetzt auch auf den neuesten Fusionsservern und sei es durch die einzelnen Spieler oder auch Content-Creatoren, ist halt extrem geil. Kriege ich natürlich alles mit, auch wenn ich es nicht aktiv oder aktiv dran teilnehme. Klar, ich habe einen Char auf F8, ja, im Prinzip hier auch mit Sitzen und aber der, ja, gelinde gesagt, spielt hier überhaupt keine Rolle, klar. Gottes Arme, hier sind 48 Leute, aktueller Rang 40. Man wird mal sehen im Elevator, wo die Sache hingeht im Moment, aber hätte ich schon mal krass spielen müssen, wie jetzt Dreamscape oder Well Nightstar, also die ja alle gleichzeitig angefangen haben und selbst die sind noch nicht wirklich sehr relevant auf dem Server mit ihren Chars. Ja, das ist natürlich ein bisschen ärgerlich, aber ja irgendwie habe ich auch mal Verbindungsprobleme aktuell, glaube ich. Na, ist ja wurscht. Was alles an Content da auch kommt, von den Content Creatoren auch in verschiedenster Form, ist extrem geil. Deshalb riesiges Shoutout auch an euch, ob es jetzt ein Gorgos ist, ein Raid-Boss, ja, jeder, der ein High-Level-Char auch hat, Dorsa Basi mit seinen Statistiken und was er auf F9 da gerade kürzlich gepostet hat. Also schaut euch das definitiv an, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Sehr, sehr viel Content über Chars, die halt auch schon lange existieren und über die man halt mehr oder weniger reden konnte. Es wird alles viel offensichtlicher durch die Fusion und natürlich bin ich jetzt angearscht, weil ich eben keinen Long-Term-Char gespielt habe. Auf S23 oder S18.de hätte ich meine Kundschaft da weiterspielen können. Wäre ich irgendwo auch vielleicht ein bisschen relevanter. Aber es gab jetzt einen interessanten Post von Playa Games erst kürzlich. Und zwar sieht der so aus. Moment. Zack. Hier kommen die neuen Fusionen, die angekündigt wurden. Und im Prinzip ist es aus folgendem Grund interessant. Erstmal, Fusion 17 ist sehr interessant. Da sind halt die ältesten deutschen Chars dabei und halt auch diese ganzen Sponsored-Server sind da mit drin, die alle, glaube ich, auch um 2009, 2010 online gegangen sind und die teilweise wahrscheinlich gar nicht so viele krasse Chars haben, wie jetzt Server 1 zum Beispiel, aber trotzdem natürlich sehr stark sind und gegebenenfalls sich dort auch dann Gilden ergeben könnten, ja, wenn die irgendwelche Sachen planen. Ich glaube, wenn man mal im Shakes and Fidget Discord zu Fusion 17 geht, muss ich gerade mal überlegen, wo das ist hier, sag, Fusion 17 Germany, hier wird schon fleißig geguckt, welche Gilden da sehr stark sind und fleißig hier geschrieben. Also, ja, wie gesagt, schaut dort da an die Community Shakes and Fidget Discord. Jeder, der da auch beteiligt ist, ist wirklich, wirklich krass. Ich komme kaum dazu, das alles überhaupt zu lesen, geschweige denn eben mehr darunter zu machen. Ich wieder runterscrollen hier. Aber das ist auf jeden Fall interessant. Aber jetzt gehen wir mal weiter. Ungarn kriegt einen eigenen Server, wie halt auch ältesten tschechischen Server. Also die Tschechen, Polen und Deutschen sind ja die krassesten Communities, größten Communities. Die ältesten Server kriegen ihre eigenen Fusionsserver und die neueren oder mittelalten Server werden zusammen gemixt. Das geht dann hier los mit Fusion 20, Fusion 21. Da ist zum Beispiel Server 38 dabei. Wenn ich mich recht entsinne, war das der Assassine? Oder es war zumindest der Unge-Server, glaube ich. Da war ich ja quasi noch nicht aktiv dabei. Und jetzt wird es ganz interessant. Fusion 22 geht von W31 bis W37. Ungarn 17, Tschechien 31, 32, Polen 36, 37 und Deutschland 39 Berserker-Server und Deutschland 40 werden zu Fusion 22. Und das ist im Prinzip der letzte Server vor meinem Main-Char. Und deshalb denke ich, wird Fusion 23 dann mein Char hier auch betreffen.
auf s41.de und ich habe ja schon mal vorher darüber gesprochen, dass ich mir vorstellen kann, und es sieht auch jetzt wirklich ganz krass danach aus, wenn man halt nochmal Revue passieren lässt, welche tschechischen Server und polnischen Server und dergleichen und so fort dabei sind, denn ich zeige euch mal im Prinzip, was ich hier mir mal rausgeguckt habe. Ihr findet hier quasi meine Videolist von 2020 und S41 ist ja im März 2020 gestartet und zum Beispiel W43 ist am 7.8. gestartet, aber das ist gar nicht so interessant, sondern hier S42 Deutschland, ne? Der nächste Server nach S41 ist im Prinzip ein halbes Jahr später entstanden und auch dort ist mir aufgefallen, damals in dem Video, dass es hier wieder 5 Server gibt, die gleichzeitig starten, nämlich ein französischer Server, ein ungarischer Server, ein polnischer Server, ein tschechischer Server, neben den deutschen, alle gleichzeitig gestartet, genauso wie zu S41. Und deshalb gehe ich davon aus, dass Fusion 23 nämlich, wir gucken mal, ob wir das in der internationalen Ehrenhalle sehen können. Ja. Gehen wir auf Guilds, müssen wir natürlich mal ein bisschen weiter runter scrollen. Also hier ist jetzt S40 zum Beispiel, klar, die sind jetzt alle viel weiter oben durch die Fusionen. Hier kommt S41 und krass, W50, ja, ist auch stark. Also ist ein bisschen durcheinander gewürfelt, aber neben S41 waren auch dabei folgende Server. Also S41 übrigens sehr stark, ja. Und Crit Happens, da kommen wir gleich nochmal dazu. Wo sind sie denn hier? S18 Polen, ne? Der war mit dabei. Dann S33 Tschechien suche ich eigentlich. Hier ist er. Die waren auch mit dabei. Und ich glaube der 14. französische und der 18. ungarische Server. Also 5 Server, die gleichzeitig gestartet sind. Und ein halbes Jahr später sind wieder 5 Server gleichzeitig gestartet. Und dazu kommt auch noch, dass ein Server wie W40, den wir, finden wir den hier? Weiter oben, oh ja, The Last Torde, auch erst einen Monat später gestartet ist. Und wir haben ja gesehen, es ging bis W37. Danach käme W38 und W39. W39 habe ich im Prinzip vor S41 auch das erste Mal eine Serveranalyse gesteckt. Dann W40 und vielleicht bis W42. Es könnten 15 Server durchaus dabei sein, die auf Fusion 23 starten könnten. Und es sind ja hier auch teilweise 15 Server zusammen fusioniert worden. Also wenn ich mal hier gucke, ne, bei Ungarn. Also es ist nicht ausgeschlossen. Ich stelle mir vor, dass alle Server, grob, die um 2020 rum gestartet sind, zu einer Fusion werden. Und das würde dann mein Main-Char betreffen. Und ja, mal gucken. Also ich glaube, bis S42 und dann hätten wir nur noch ein paar nationale Server. Mit Server 43 zum Beispiel, der dann nochmal ein halbes Jahr später kam oder ein Jahr später, ich weiß gar nicht mehr, im deutschen Bereich und auch in den anderen Nationen gab es kaum noch nationale Server. Und dann geht es ja nur weiter. Wenn wir mal angenommen bis W42 machen, dann kommen noch andere W-Server und dann irgendwann ist vielleicht auch W50 mit dabei. Bis je nachdem, wie lange sich Playa Games entscheidet, bis wann sie Fusion durchbringen wollen. Und man muss mal überlegen, diese Version soll Ende März abgeschlossen sein. Das heißt, mein Server wird im 2. Quartal der erste sein und ich könnte mir vorstellen, dass Shakes & Fidget versucht, bis zum Geburtstag alle Fusionen durchzubringen, um dann ab dem Geburtstag vielleicht sich in Richtung dem neuen Content eher vorstellig machen zu können. Vielleicht ist das so unbedingt der Plan. Also S23 Fusionsserver könnte so aussehen. Fusion 23 ist natürlich ein bisschen doof. Ich könnte mir übrigens vorstellen, dass Fusion 25 dann den W50 beinhaltet, weil halt 25 die Hälfte von 50 ist. Also es könnte wahrscheinlich auch klappen, wenn ich mal alle anderen Server noch dazu sehe. 23 halt der große Server mit nationalen, 24 dann der letzte Fusionsserver mit nationalen Servern, ein paar W-Servern und dann kommt W50 dran und ist auf Fusion 25 vertreten. Das könnte ich mir sehr, sehr gut vorstellen. Ja. Und deshalb ist es jetzt umso wichtiger. Und da gab es jetzt auch nochmal eine Mail von Acclamator, der ja bei mir auf S41 mit Gildenleiter ist, Gott sei Dank, dass sich alle Leute, auch ich, zum Kampf melden. Ich denke, meine Quote ist okay, ist nicht die beste. Ich probiere auch täglich daran zu denken, mich tagsüber da einzuloggen.
um die Kämpfe gegen Crit Happens zu gewinnen. Ja, dazu hatte mir auch mal der liebe Basi ein Screenshot gemacht. Ich zeige ihn euch nochmal. Das ist jetzt zwar ein Monat her, aber bei voller Beteiligung haben wir eine 2:1 Win-Quote gegen Crit Happens. Und im Prinzip habe ich das ja mal gezeigt in dem Video, sind wir jetzt im Moment nur noch knapp 2000 Ehrenhalle-Punkte entfernt. Ich habe jetzt keinen aktuellen Stand, ob sich jetzt Crit Happens verstärkt hat. Rein vom Durchschnittslevel her ist es natürlich so, dass wir stärker sein müssten. Und ja, dementsprechend müssen wir jetzt zusehen, in den nächsten Wochen die Kämpfe zu gewinnen, damit wir Erster sind. Damit dann, also auch Erster vielleicht mit Abstand, damit wir dann in der Serverfusion wirklich auch voll durchstarten können. Und ja, es wird natürlich dann für mich auch interessanter sein, weil ich dann endlich zumindest auch mal in der guten Gilde mitspielen kann. Natürlich haben wir gesehen, W40 aktuell in der internationalen Ehrenhalle besser vertreten, W39 auch noch als S41. Also S41 wäre dann wahrscheinlich nicht die stärkste Gilde. Es war damals ein sehr starker Server im Vergleich zu anderen Servern. Aber ja, war ja auch der Dämonjäger-Server im Übrigen. Da muss man dann auch fighten. Also da könnte man sich dann auch Statistiken ziehen und das alles angucken. Über den normalen Statistiken geht das halt leider noch nicht. Und deshalb wird jetzt ja, das Ziel sein, hier weiter zu skillen, den eigenen Char zu stärken. Der Char ist ja jetzt bei Weitem nicht bestmöglich gespielt, aber der spielt schon eine Rolle. Ja? Der spielt dann auch bei möglichen Kämpfen nach einer Serverfusion eine Rolle. Also den muss ich jetzt auf jeden Fall hier anziehen. Ich werde demnächst auch nochmal gucken. Also ich weiß nicht, ob es an Shakes and Fidget liegt oder an mir. Mit den Lags. Dass ich hier vielleicht noch mal ein paar Dungeons irgendwie schaffe. Wir haben ja, glaube ich, nur noch 20 Dungeons to go in der Schattenwelt. Hier sind 1, 2, 3 dabei. Hier sind 1, 2, 3, 4, 5, 6 dabei. 9 und dann nochmal, ja, sind 19 Dungeons. Also mehr ist ja gar nicht mehr hier zu spielen. Ja, da komme ich vom Level jetzt auch nicht mehr doll ran. Habe ich einfach zu viel auch verschenkt. Aber deshalb auch wichtig, dass wir jetzt hier dann die ganzen Geschichten jetzt auch mitmachen. Das werde ich jetzt noch in aller Ruhe nach dem Video machen. Meine Mainstats, ja genau, nee, stimmt ja gar nicht. Ich habe ja 40 Millionen Damage geknackt. Ich will jetzt auf 500 Leben gehen, also muss ich eigentlich hier skillen. Damit ich hier auf 500 Millionen Hitpoints komme und danach wird wieder Damage geskillt. Und also, Fusion 23. Denkt ihr, das könnte auch so klappen? Ich bin mir sehr sicher. Also, es muss eigentlich so sein. Und wenn ich an 15 Server denke, an 5 Server, die gleich alt sind, also S41 und 4 weitere Server, plus halbes Jahr später S42 und 4 gleich alte Server und halt W38 bis W42 ungefähr, die alle ungefähr auch in dem Zeitraum, sogar W43 ist ja noch vor S42 entstanden, also eigentlich könnte W43 da auch noch mitspielen. Ja, ich bin echt gespannt. Es wird auf jeden Fall, könnte ich mir vorstellen, eine Fusion mit sehr, sehr vielen Servern. Oder Player Games sagt sich, wir machen nur die nationalen Server und hauen die W-Server dann zusammen. Das kann natürlich auch sein, aber mindestens 10 Server werden Inhalt der Fusion sein mit meinem Main-Server. Und das, ja, wird spannend. Das werde ich natürlich speziell dann auch sehr verfolgen. Aber ich bin mir sicher, dass dann auch die üblichen Verdächtigen da auch auf jeden Fall noch die ein oder andere Analyse dazu machen. Das, ja, muss ich mir dann natürlich auch gönnen. So, ansonsten bedanke ich mich fürs Zuhören an der Stelle. Zu sehen, ja, geht auch. Aber ich habe mich jetzt nicht gezeigt, weil ich nichts anhab und das geht nicht. Chloroform mit den Terms of Service hier. Naja, wurscht. Was haben wir denn hier? Ja, okay. Die ist so gut. Die ist ganz gut. Jetzt gucken wir nochmal hier rein. Was müssen wir denn noch alles hier machen? Bare Hands. 3-mal gegen Assassinen. Defeat the Gambler. Heroes in der Arena. Das machen wir mal als erstes. Super. Also, bis dahin. Haut rein. Tschüss.